Also sicherlich, jetzt kommt ein Rauflied. Ich habe das Lied geschrieben, weil ich mal im Heim war und da hat man aus Spaß gerauft. Auch aus Ernst hat man auch mal die Haue bekommen, sicherlich. Und ich konnte mich noch erinnern, oftmals haben wir aus Spaß gecatcht, aus Spaß. Und da war ich manchmal unterlegen oder manchmal habe ich auch gewonnen. Es kommt immer unterschiedlich auch darauf an, welche Gegner ich gehabt habe. Sicherlich, aus Ernst hat man sich auch geschlagen, sicherlich. Und das Lied heißt Das Rauflied. Ja, Das Rauflied. Rauflied rongeln und auch ketschen, aus Spaß wird ernst und hinterher das Maul verhauen. Wenn wir rauflied rongeln und auch ketschen, den Unterlegenen zum Aufgeben zwingen. Auch Spaß, auch Spaß im Leben Rauf in Rangen und auch Ketschen Auch Spaß wird Ernst und hinterher das Maul verhauen Auch Spaß wird Ernst, ein Fallchen hat's gegeben Mit der Faust So wie man sich dann wieder auferträgt Rauf in Rangen und auch Ketschen Auch Spaß wird Ernst und hinterher das Maul verhauen Zum Kräftemessen könnte man auch Arm drücken Oder Finger hakeln, wozu der ganze Schmarrn Rauf in Rangen und auch Ketschen Auch Spaß wird Ernst und hinterher das Maul verhauen Rauf in Rangen und auch Ketschen Auch Spaß wird Ernst und hinterher das Maul verhauen Aber Rauf in Rangen und Ketschen und das Maul verhauen Spielt lieber Mensch ärger dich nicht Da bleibt die Birne fit Egal ob man verliert Jahr oder Gewinn Das war's Natürlich rauf ich in meinem Alter nicht mehr Oder wenn ich habe Eine Bandscheibe ist kaputt leider Und das geht nicht mehr Dass ich auch Spaß raufe oder eine Schlägerei einzettel Oder das kann ich nicht Sowas und ich lasse mich da nicht drauf ein Weil meine Bandscheibe eigentlich kaputt ist Ja genau, sonst werde ich Invalide In diesem Sinne mache ich ja was Vernünftiges Mit meiner Nachbarin mache ich was Oder so, genau Und ich sage dann Servus, ciao, euer Wurzeltomi